Ah, das seid ihr auch schon. Hallo meine lieben Freunde. Heute werde ich ein neues Video aufnehmen. Das, Da werde ich ganz komische Geräusche machen. Die habe ich mir hier aufgeschrieben. Da. Ups, warte. Da. Hier. Überall. Da, überall alles. Ähm, wir fangen mit dem hier an. Den kennen bestimmt alle. Wow. So. Das war der erste. Der Wow-Typi. So. Dann gibt's doch einen, der so macht. Alles klar. Äh, Dann gibt's doch welche, also die sitzen hier so. Alles klar. Alles klar. Alles klar. Ja. Ja. So. Ja, hat man mich überhaupt gesehen? Keine Ahnung. Äh, ähm, äh, Daran habe ich jetzt nicht gedacht. Warte. Ja. Ähm, Ich komme gleich. Bin ich auch schon. So. Die zwei Stücke. Warum ich jetzt pink und blau genommen habe, keine Ahnung. Ähm, so. Okay, ich brauche nicht aufzustehen. Okay, ich mache das mal ohne Beißen. Ja, okay, das war's. Eigentlich hat der Chicken Wings in der Hand, aber ich nehme halt die Stifte nur. Nö, das mache ich danach, wenn das viele so cool finden. Ja, ich mach das. Alter, das ist ohne Geräusch. Merkt man. Nee, so schnell nicht. Da sieht man doch gar nicht. So, fertig. Also in meiner Schule mögen das Tausende von Leute. Kinder, nicht Leute. Ja doch. Wir nennen das Delfin. Es soll ein Delfingeräusch sein. Jetzt kommt was Dummes. Fertig. Cool. So, und zum Schluss das Lustigste von allen. Ich mach's noch länger. Manche sagen dazu auch Gyro. Warum auch immer. Ja, das war's. Mehr habe ich jetzt nicht mehr. Wenn ihr noch welche komische Geräusche habt, dann sagt die mir. Habe ich noch irgendwas? Warte. Nee, ich hab nichts. Also Leute, bis zum nächsten Video.